bei meinem neuen Video von Norseman Outdoor. Heute bin ich übrigens nicht alleine, denn hinter der Kamera steht meine Freundin Dunja. Dunja, sag mal Hallo. Hallo. Ha, wie schön. Ja, heute sitzen wir hier, oder beziehungsweise stehen gerade noch in unserem Lager und wir werden heute den Tag hier ein bisschen verbringen. Natürlich gibt es auch wieder lecker was zu essen und natürlich auf mehrfachen Wunsch hin werde ich in diesem Video auch mal ein bisschen mehr reden, weil das haben die Leute kommentiert und gesagt, ja, hör mal zu, das kennt man gar nicht von dir, dass du so leise bist, quatsch mal mehr. Gesagt, getan und jetzt legen wir damit los. So, ja, wie gesagt, wir sind gerade in unserem Lager hier angekommen. Das heißt, wir müssen jetzt erstmal uns hier ein bisschen gemütlich einrichten. Felle auf die Bank, auf den Stuhl, Holzsuche fürs Feuer und dann geht's los hier. Feuer machen. So, hier haben wir natürlich das erste Fell. Das zweite kommt da hinten auf meinen Stuhl. Das hier ist für die Dunja, damit die auch schön weich sitzt, weil ihr kleiner süßer Städtearsch, weil sie kommt aus der Stadt, genauer gesagt aus dem Ruhrgebiet, Herne. Und ja, die ist halt ein bisschen mehr Komfort gewohnt wie hier im Wald. Deswegen kriegt sie auch ein schönes Fell. Und ja, weiter geht's. Das hier ist mein Fell. Weg damit. Man könnte auch meinen, oder der eine oder andere hat gesagt, ich hätte mir einfach nur den Rücken rasiert. Boah, das sieht ja schon witzig aus. Aber scheißegal. Übrigens hier mein selbstgebauter Stuhl, richtig geil. Wir fangen jetzt an, schön Feuerholz zu sammeln. Schatz, zeig mir das Lager, wie schön das eingerichtet ist. Schön mit Kerzen, die Felle, der Teekessel hängt schon über dem Wasser, über dem Feuer meine ich. Jetzt fehlt aber nur noch das Feuer. So, dann kommt mal mit. Ich habe hier ist ein ungefällter, umgestürzter Baum und den haben wir schon mal ein bisschen kurz gesägt und gemacht und getan und hier liegen jetzt noch so einige Äste rum und die werde ich jetzt für unser Feuerholz nutzen, weil irgendwann möchte ich diese Fläche auch mal nutzen als Schlafplatz bzw. ein größeres Tarpspann und. Dann kommt mit. Aber hier natürlich schon wunderschön passenden Ast, den nehme ich jetzt mit an meinen Hauklotz und dann wird der klein gemacht. Warum spaltest du das Holz? Ich spalte das aus dem Sinne, weil das Holz, das liegt ja draußen und das ist dann halt von außen ist das nass, aber wenn man mal guckt hier so das Kernholz drinne, das ist um einiges trockener wie draußen und dann brennt das natürlich besser, wenn wir das Feuer anmachen. Wir werden das Feuer übrigens ganz traditionell mit einfach Feuerstahl, Birkenrinde werden wir das gleich versuchen und sehen, ob es klappt. Okay, sehr interessant. Wir suchen. Das ist unsere Birkenrinde. Ich finde ja sowieso, Birke ist der absolute Megabaum, weil A, er liefert uns Feuer durch die Rinde zum Feuer entfachen, durch das Holz zum Feuer selber. Und aber auch wer sich ein bisschen mit Pilzen auskennt, weiß, bei abgestorbenen Birken wächst der Birkenporling. Und das ist ein ganz gesunder Pilz. Ich selber verwende ihn auch. Jetzt geht's los und wir möchten das Feuer starten. Und zwar habe ich hier jetzt die Birkenrinde so ein bisschen aufgesplättert, sage ich jetzt mal. Und das werden wir jetzt so gerade mit einem Feuerstahl, werden wir das dann
entfachen. Und zwar ein bisschen Werbung am Rande. Ein guter Freund von mir, der Stefan, der macht selber Messer und auch selber Lederwaren. Der nennt sich, müsst ihr mal gucken, auf Instagram, heißt der Heimdall-Messer. Und hier ist das Täschchen. Wie man sieht, 2 Täschchen aneinander, in der Mitte der Feuerstahl. Schön dran. Und genau passend für mein Schnupftabakdöschen. Das ist schon perfekt. Und wir nehmen jetzt auf jeden Fall den Feuerstahl. Da ist das gute Stück mit einem Hornende. Gefällt mir richtig gut. Ja, dann wollen wir mal gucken, ob das was kann, wa, Stefan? Schatz, bist du zufrieden? Komm, so ist schön. Lass das sein, das ist ein Outdoor-Video, verdammt. Sitzt mein Bart? Perfekt. Das wollte ich hören. Schatz, freust du dich denn auf deinen Tee gleich? Ja, und besonders freue ich mich auf den Burger. Oh ja, da freue ich mich auch drauf. Übrigens, warum gibt es Burger im Wald? Ganz einfach, ich habe auf meiner Instagram-Seite eine Umfrage gestartet, die übrigens sehr, sehr knapp ausgefallen ist. Es ging um erstens die Burger oder zweitens Gulasch. Und das war eine ziemlich knappe Geschichte. Der Burger hat mit 51 zu 49% gewonnen. Jo. Knappes Rennen würde ich mal sagen, aber nichtsdestotrotz, ich werde dennoch den Gulasch jetzt in nächster Zeit mal machen. Warum auch nicht? Gulasch esse ich gerne, im Wald, aus dem Dutch Oven. Ich glaube, es könnte nichts Geileres geben. Ja, und wir werden jetzt gleich schön anfangen mit dem Kochen. Feinstes Rinderhack, Jalapenos, Bacon und. Das wird ein Träumchen, Leute, ich kann es euch sagen. So Leute, wir fangen jetzt mit dem Kochen an. Hier sind so die Zutaten, die ich brauche. Hier haben wir Cheddar, Bacon natürlich, ganz wichtig. Und hier ist der Rest. Hier haben wir den Salat drin. Ja, ich weiß, Salat. Bla bla bla. Hier haben wir unser Rindergehacktes. Salz, Pfeffer, Burgersoße und natürlich Jalapenos, damit es auch schön würzig ist und schön scharf ist. Und dann würde ich sagen, fangen wir jetzt an mit der Zubereitung. Ich lasse auch das Feuer ein bisschen weiter runterbrennen. Stelle gleich meinen Grillrost darauf. Meine Petromax-Pfanne kommt gleich da drauf. Da brate ich den Bacon drin an. Und ja, ob ich in der Pfanne die Burger mache oder direkt auf dem Grillrost, das entscheide ich dann. Hier haben wir jetzt unsere Burger Patties. Kommt natürlich noch ein bisschen Salz drauf.
zack. Bisschen Pfeffer. So, und da würde ich sagen, hauen wir sie direkt aufs Feuer. Ja. In die Pfanne kommt gleich der Bacon. Stelle ich so lange beiseite. So. Was auf einem guten Burger nicht fehlen darf, ist guter Cheddar-Käse. Leute, ich sage doch. Ohne Käse keine Competition. So, da brutzelt schön der Bacon. Ich habe das Licht weggenommen, ich habe eine Stirnlampe übrigens auf. Der Bacon wird auch, ehrlich. Wenn alles soweit fertig ist, die Hamburgerbrötchen noch mal eben kurz anrösten und dann wird gegessen, Leute. Ich habe schon richtig Hunger und vor allem richtig großen Hunger. So Leute, die Dinger sind fertig. Schwenkt mal hier über diese geile Pfanne. Das sieht doch geil aus, Leute. Und das duftet. So, Burgersoße. Weg. Dann nehmen wir mal ein wunderschönes Messer. Verstreichen schön die Burgersoße. Zack, zack. Zack, zack. So. Ja. So einfach geht das. So. Jalapenos dürfen nicht fehlen. Die sorgen immer für den gewissen Pfiff. Schatz, willst du auch Jalapenos? Ja, aber nicht ganz so viele. Ach komm, du bist Südländerin, Alter. Du verträgst das doch. Ja, aber du bist scharf genug. Oh, oh Leute. So. Oh, Scheiße. Bacon ist runtergefahren. So. Leute, guckt euch das an. Food Porn Deluxe. Alter, das schmeckt richtig geil. Was brauchen wir denn noch? Salat. Ha! Ich glaube, das war das Hack. Ja, das war das Sack. So. Isst du viel Salat oder wenig? Natürlich viel. Ja, klasse. Aber Schatz, was ist für dich nur das Beste? Der duftet schon richtig geil, Alter. Mit dem Mega. Bacon, mit dem ganzen Bums. Weg damit. Oh, warte, ich muss erst noch ein bisschen so von dem Crispy Bacon probieren. Oh, Alter. Alter.
Und kann der was? Ich sag's ja, der kann richtig. Gönn dir mal. Hier, Baby. Dankeschön. Verbrenn dir nicht die Fresse. Schnell passiert. Mm. Oh, ja. So, Leute. Deckel drauf. Ja, Schatz, dann gönn dir den mal. Mm. Der kann wirklich was. Ja? Oh ja. Yummy, yummy, yummy. You got love in your tummy. Ja, wir werden jetzt den Abend hier noch schön am Lagerfeuer ausklingen lassen. Wir werden uns jetzt die Burger da reinführen. Ich werde mir noch 2, 3 Bierchen gönnen. Dunja wird sich wahrscheinlich noch einen Tee gönnen. Naja. Und als Absacker werde ich mir gleich auch noch einen richtig schönen Feuerbock gönnen. Wer mir auf Instagram verfolgt, der weiß, wovon ich rede. Leute, wir sehen uns gleich. Ich muss jetzt erstmal, ich kann nicht mehr essen, nicht mehr reden. Ich habe die ganze Fresse voll Sabber, weil ich jetzt den Burger weiter essen will. In diesem Sinne, bis gleich. Leute, ey, ohne Scheiß nach dem Burger. Ich bin jetzt richtig satt. Obwohl ich noch ein bisschen Hunger habe. Vielleicht schwenkt mal eben kurz aufs Feuer. Da liegt noch Lammfleisch drauf. Was soll's. So. Aber jetzt für zwischendurch gibt es erstmal kleinen Absacker, Leute. Wie immer, der gute Feuerbock. Oh ja. Das Geile am Winter ist ja, dann ist er natürlich immer schön kalt. Himbeer, Apfel, Holunderblüte, Leute. Ich sag's euch. Also das ist wirklich ein sehr guter Likör. Selbst Dunja sagt, und Dunja trinkt ja gar keinen Alkohol. Und sie hat ihn aber probiert und sagt, der schmeckt wirklich richtig lecker. Stimmt, Schatz? Der ist wirklich super. Und gerade auch für Frauen. Mega. In diesem Sinne, Rinne. Gibt es in diesen kleinen Flaschen und aber auch in diesen halben Liter Bomben. Herrlich. Ja, Leute, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Dunja und ich, wir werden jetzt hier noch ein bisschen chillen am Lager. Lassen das Feuer ausbrennen. Machen das natürlich hinterher ordnungsgemäß aus. Wasser drüber. Das volle Programm. Vielleicht pisse ich auch noch drauf. Keine Ahnung. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, abonniert meinen Kanal. Aktiviert das Bimmelchen für neue Videos und so weiter. Schreibt mir in die Kommentare, wie hat es euch gefallen. Und ja, in diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen Tag. Skål, euer Alrik.